Hallo und willkommen zu Hardware als Info. Ich zeige, wie man den Tastaturton auf dem Samsung Galaxy S25 ein- oder ausschaltet. Alles, was Sie tun müssen, ist einfach zu den Einstellungen zu gehen, ein wenig nach unten zu scrollen, zu Töne und Vibration zu gehen und hier möchten Sie in die Systemtöne gehen. Und wie Sie hier sehen können, haben wir alles deaktiviert und wir haben unsere Samsung-Tastatur. Genau hier. Wir können es aktivieren oder es wieder deaktivieren. Es hängt einfach von Ihrer Präferenz ab. Und das war alles für dieses Video. Wenn Sie es hilfreich fanden, ziehen Sie bitte in Betracht, es zu liken und zu abonnieren.